Was bedeutet Key-Off-Effekt? Beim Klavieranschlag denkt man ja zuerst genau an das Anschlagen der Töne. Logisch, denn ohne Anschlag kein Ton. Was soll jetzt also Key-Off, also Taste aus, bedeuten? Piano-Neulinge sollten sich daran erstmal gar nicht stören. Es hat mit Spieltechnik und Klanggestaltung zu tun. Aber an diesem Merkmal kann man gute von ungeübten Spielern unterscheiden. Also schon mal klar, es geht um den Moment, wenn man die Tasten loslässt. Auch klar, dass der Ton dann endet. Aber es ist die Frage, wie. Zumindest endet der Ton nicht abrupt. Mit dem Auto macht man ja auch nicht immer gleich eine Vollbremsung, wenn man vor dem Supermarkt in die Parklücke rollt. Der Vergleich hinkt etwas. Egal. Beim Klavier haben die Saiten eine Schwingungsenergie und es wirkt eine gewisse Massenträgheit, wenn der Dämpfer aufsetzt. Wäre es nicht so, dann würde das Klavier so klingen. Das klingt gleich irgendwie fremd, aber man kann es sogar musikalisch nutzen, für zum Beispiel solche Styles. Okay, auch schön, aber andere Welt. Der natürliche Nachklang fehlt hier komplett. Drehen wir den also wieder rein. Ups, vielleicht ein bisschen viel, aber auch das kann man musikalisch einsetzen. Jetzt brauchen wir mal so ein richtig ausgeleiertes altes Klavier. Verstimmen wir den Saitenchor und bewegen den Condition-Regler nach rechts. Dope. Nur mit dem richtigen Key-Off natürlich. Zurück zum Klavier. Hier hat der Ton immer einen Nachklang, auch wenn der Dämpfer bereits auf der Saite liegt. Es kommt dabei darauf an, wie schnell oder langsam man die Taste loslässt. Gute Digitalpianos bilden dieses Loslassverhalten nach mit dem Key-Off-Effekt. Ich demonstriere das mal mit der Pianotech-App. Hier kann man sogar einstellen, dass man das Aufsetzen des Dämpfers hören kann. Das sind eigentlich feine Klangnuancen, die wir jetzt mal extrem laut gemacht haben, um dieses spezielle Klangverhalten zu veranschaulichen. Was haben wir also Wichtiges gelernt? Richtig, beim Klavierspielen muss man auch loslassen können. Das gilt insbesondere für den guten Ton, den man anschlägt und ebenso gezielt wieder absetzt. Das braucht Gefühl und etwas Geduld, um zu lernen, wie man geschmackvoll spielt. Wenn dir dieser Tipp gefallen hat, dann lass ein Abo da und schau gerne mal auf piano.de vorbei. Bis zum nächsten Mal.